die bei uns im Garten stehen, schon seit ein paar Tagen kann ich's kaum erwarten. Komm mit in den Rosengarten, sieh die Rosenengel dort, wie sie segnen alle Menschen an dem schönen Ort. Hinterm Kirschbaum warten sie, die erst Knuspen waren, Rosenengel haben sie wachgeküsst in Scharen. Komm mit in den Rosengarten, sieh die Rosenengel dort, wie sie segnen alle Menschen an dem schönen Ort. Manche sind so strahlend weiß, wie der Glanz der Sternen.